Hallo, hier spricht Stefan Breitner und live rein 2010 freue ich mich, euch meine kommende Tournee ankündigen zu dürfen und ich verspreche euch hier mit einer fette, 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 fette Steigerung zum letzten Mal. Ich freue mich auf euch. Rein ins Vergnügen, es liegt in deiner Hand, wo andere um die Luft ausgeht, denke mich das Leben an. Es ist allein gegen alles, um klarlos zu sein, frei zu sein, frei zu sein, zu sehen, dass man es bleibt. Das ist der Zeit, die feste Feier, wie sie fallen, die Zeit vergeht von allein, dass die Korgel knallt. Dankeschön!